Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Evolve mit eurem Manulu. Heute mit dabei ist wo ist der Spanky? Hoi, Spanky. Hallo. Und dann ist der Osti. Hoi, Osti. Ja, zusammen. Uns fehlt immer noch ein Monster. Oh ja, und das Aktuelle hat sich gerade verabschiedet. Nein, und der andere geht da. Nein, was ist los? Ja, da joint noch einer rein. Ja. Die Botzi auch nicht übel. Ist das jetzt ein Nein. Krake oder ein Goliath? Ich hab's nicht gesehen. Ich habe jetzt auch gar nicht geachtet. Das hat grad. Ich würde mal sagen, lass dich überraschen. Kennt ihr den noch? Ja, wenn der PC joint, ist fast nie der Goliath. Ja, sehr selten. Ja. Oh, in letzter Zeit sind sie so schweigsam. Ich liebe das. Entweder sehr schweigsam oder sie erzählen Storys, wenn du schon lange am Boden bist. Geil, ne? Ich bin schon wieder Medic. Wie der ersten Folge, das kennt mich ja langsam. Ja, und ich bin einfach das große Bum-Bum, Das ist jetzt wirklich. große Brenn-Brenn. Gold. Ja, der Ape, es ist wirklich einfach der. Ein Was, Bot. da ist auch raus? Ja, sie sind beide raus, ja. Die ist Hier, wenn ich Löwe laufe, mache ich die Spuren nachher. Ab ist Abe. Hier sind schon keine Spuren mehr. Ich komme schon wieder. Nein, bleib da. Ist der Abe Abe? Dann komme ich da mal zum Abe. Kopfdeckel, ey. Nein, der Mach läuft nur euch nach. Im Fall, der läuft auch dem Team nach. Ja, Ja. Ja. da Sensoren aufstellen und so Geschmack. Ja, das macht er ab und Der hat zu. eben so einen Verfolgungspfeil. Hast du das dem empfehlen? Das ist der mit dem Verfolgungspfeil. Ah, Oh, schau, Vögel. 100 Meter, 180. Ah, die nehmen wir. Ich sehe das Ding. Ah, ich glaube, ich habe es schon gesehen. Ziemlich weit entfernt. Ja, Dinger steht Hast du er. gesehen? Schlechtester Trapper Ja, da ist er schon. Computer ist. Ah. Wow, ah, der Nein, nein, gang fort. Komm ins Böse mit, böses Monster. Ah, mir sein. Der nichts gemacht. Der nichts gemacht. Habt ihr ihn schon gesehen? Ah, ich Ja, höre aber ihn. nicht, ich habe das. Da, da, da. Bot taugt nichts. Das hat er markiert. Gut. Taugt dir doch etwas. Ah, er hat mich da. Hast du den? Achtung! Der Geist, verdammt. Ja, ein Geist. Ein Geist. Ah, dann die beste Waffe, die Gifte. Scheiße. Wo ist er? Geist kann man jetzt gut verbrennen, die sind viel zu schnell. Ja, den habe ich auch gar nicht gern. Wenigstens ist es immerhin Aber jetzt ist er ein schön Bot. langsam. Oh, jetzt ist er recht langsam unterwegs. Ja. Ja, aber er hat mich gegamed. Wieder da Sieht aus unten. mit der Heilung. Der Ei braucht Der ja ist etwas noch. der ist Ich bin voll. Oh, da drauf, Banky. Ja, bei mir, aber ich habe da einen Schildgenerator. Machen das mir. Oh, einer ist verbunden. Wenn ein Geist noch immer oben ist, könnt ihr auch nicht rauf. Dann macht er Doch. mit dem huren Packangriff, macht er nicht fertig. Ja, mit dem Schildgenerator ist gemütlich. Da wieder Den unter. kannst du machen. Oh, nein. Gut. Das ist ein Nice. Arschkolleg. Haha. 3 Minuten Folge. Das ist Schon. eine gar kurze Runde. Ja. Ich glaube, da hängen wir jetzt wirklich noch eine dran. Jetzt haben wir eine kurze Das muss man Mail-Tempo fast, gezeigt, oder? wie man einen Geist fertig macht. Wow. Das war Glück gewesen. Ja, das war wirklich Glück gewesen. Level 1, Endphase 1 verwünscht, dann hat er nicht viel Brot. Ja, schön, hat der Bot noch eingefangen gehabt. Ja, der Spieler ist gekommen. Hast du das Spiel gekommen? Ja, aber Der erst später, dann, als er die Kuppel geschossen ist, noch der Bot gewesen. Weg vom Bot, Mann. So. Ja, aber zuerst gedacht, schiess doch die Uhren Kuppel. Rundenlänge, 3 Minuten 24. Okay. Ich hoffe, die nächste geht es nicht eine halbe Stunde. Oh, 33-minütige. Ja, die Folgen sind auch so lang. Ah, ich glaube, das Schlimmste, was wir geschafft haben, ist, glaube, 23 Minuten gesehen, oder was? Ich glaube es, ja. In dem So, Bereich. dafür ist voll. Das ist auch Oh gut. nein, ein Nestkampf, nein! Nein. Wo ist überspringen? Oh, Nicht, jetzt haben wir gerade verpasst. haben wir verpasst. Ja gut, jetzt sehen wir, wie man professionell verliert. Ja, und mal einen anderen Modus, weil es gibt ja noch andere Modus hier. Könnt ihr gerade hunderte lesen, um was es da geht. Monster muss die Gegend vernichten, bevor sie alle Eier Ja, und die Tiere vernichten. Verteidigung habe ich lieber. Ja, Verteidigung war noch gut gewesen, da haben wir noch recht gewonnen letztes Mal. Nein. Rapper. Aber das macht ja nichts. Ja, das macht Ja, hier eigentlich genau. wirklich nichts. Da könntest du ein bisschen boosten. Da könntest du deine Figur ein bisschen boosten. Suchst dir einen aus. Nimm die mit dem Beschleunigungsfeld. Ah, das ist eine gute Idee. Ja. Dann wieder der. Und ich würde Lebensregeneration als Buff nehmen. Ja, mach ich auch. Weiss nicht, soll ich die Crow nehmen? Kinetisches Gewehr. Sonst nimm doch der Dings. Ich habe nur die Maggie. Ah ja, gut, ja, genau. Ja, das Ist- Monster ist raus. Back, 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 back. Ja, nimm es die Kloster, Bänkli. Ach, ja. Das sehen sie auch mal, der Aha. Crow. Ja, schauen, nehme ich an. Ja, das sieht das Bänkli, glaube ich, noch. Ah, mal, der ist, glaube ich, auch schon. Ist der nicht auch schon einmal genommen? Ich? Ja. Ja, aber ich glaube nicht mit Mosti zusammen. Ah ja, das ist ja. Am Wochenende habe ich mal einmal, zweimal genommen. Na, geht auch gleich los, ja. Also, Trapper, dann gehst du, sagst du, was durchgeht. Okay. Im Moment spielt der PC das Monster, hä? Ja. Wahrscheinlich verlieren wir auch das. Ja, ich glaube, noch nie nicht. Ich glaube, ich habe noch nie einen Nestkampf gewonnen. Ich glaube es Verteidigung, nicht, nein. kein Problem, aber Nestkampf. Nestkampf ist hart, ja. Geht das da vorne? 75 75 Meter? Ja. Ja. Das da, ja. Das nicht mehr das Beschleunigungsfeld noch nie. Nein, würde ich auf die Seite tun. Ja. Oh, Achtung, Blitzleoparden sind da hier. Schießt auf das Ei! Ah, einer weniger. Next one. Da gehen wir 109. da hoch. Südwesten. Südwesten. Ja, keine Ahnung, wo die Ein kleiner Vorteil für alle! Rennst du Aber- Manu mehr noch? läuft hier noch. Nein, nicht, nein, nicht, nein. Wow. Ja, mit meinen Spicken ziehst du ihn extrem ab, wenn ich eben. Okay. So, ab geht's zum, wo ist der nächste? 180. Wo Platz noch. Norden. Yes. Oh, Ich glaube, sie sind die Diener, Das ist ein Diener Monster. gespannt. Oh, da unten nachher sind die Diener. Das Monster ist auch da unten. Rennt einfach. Wow, der hat mich gerade aus der Luft gepflückt. Nein. Schaffst du es weg? Ja, weiß nicht, es kommt dann aus. Ich bin hinter mir, das Beschleunigungsfeld ist gerade wieder aktiv. Ei, ei, ei. Ich spüre ihn im Nacken. Gut, jetzt habe ich keinen Jetpack Boost. Das ist. Wow, Waschi, er ist da hinter dir. Ja. Da würde ich können aufheilen. Hey, da ist das Monster, hä? Wow. Er ist nur ein Diener, oder? Oh, das Monster ist auch Nein, da. nein, das Monster ist auch dabei. Okay, musst schnell. Wow, krass, er hat mich gerade weggejagt. Hoi, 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 hoi. Wer liegt eigentlich von uns? Da, ich. Danke. Hoi, hoi, Hä? hoi. Ich kann nicht. Nein, ich auch nicht. Das ist krass. Okay. Der hackt, der müsste den machen haben. Nein, der visiert mich hart an, Mann. Ah, jetzt hat er mich gefressen, glaub ich. Ah nein. Voll geil. Das ist krass. Das sollte doch nur Level 1 Monster sein. Zieht dem fast nichts ab mit der Nein, es Schrotflinte. ist Level 3 mal. Ah nein, es ist Level 1. Diener. Die sind hure hart, ich bin down. Warte, ich komm. Nichts können machen. Ah, so. Ich bin ja down, aber Komm schon, steh auf! Gut. Oh, Merci, Basti. verfolgt mich. Ja. Ich bin fast tot. Hey, ich komm, wo bist du? Er killt mich, er hat mich down. Wow, ich muss immer, ja, zwei Monster packen, Mann. Nein. Schau wieder down. Hey, das ist nichts, Mann. Leck du mir. Hilfe! Schnell! Ja, hat doch gesagt, Mann. Oh, Asti, Achtung! Asti, Achtung! Ah, fuck. Wow, Okay. der Tibros lebt gut. So gut. Ab. Tight. Sorry, ich hab's probiert. Easy, easy. Schaut, dass ihr überlebt. Das ist hure hart. Keine Chance gegen den. Ja. Und down. Oh, ich wär so gern Trapper, Mann. Nicht Trapper. Bist du ein Trapper? Mann. Ich bin Support. Trapper ist scheiße. Ich nicht tarnen, nicht. Aber du hättest theoretisch können das Monster einsperren. Nein, du bist automatisch im Kegel drin, hä? Geht gar nicht anders. Ja, also das Monster mit einem Diener zusammen musst du nicht einsperren, da musst du schauen, dass du Platz hast. Nein, ich meine, weißt du, von dir wegsperren. Ich kann ja nicht aus der Arena Geht raus. nicht, der kann rein. Und da Arena reinlaufen kann er auch. So Ja. wie mir. Das ist ja Nein, so. ich meine umgekehrt, weißt du, dass du Ding so weit weg könntest werfen, Nein, geht aber außerhalb nicht. von der Arena steht, So aber das meinst geht du. aber nicht, ja. Nein. Ah, das wäre noch cool, ja. Das wäre noch cool. Was in Glasscheibe steht. Was hat das Monster entdeckt? Habt ihr gesehen hinter ihm? Ui, ui. Alter, der kommt. Oh nein, oh, schön. ah, Schön, ah, er zieht ah. wieder. Wo er sich hat unsichtbar gemacht. Hoffentlich lauert der nicht in irgendein blödes Viech rein. Hey, passt, da sollte aufpassen, der Turm von diesem Riesenteil. Da, jetzt hier kannst du bleiben stehen. So, jetzt kommen wir ja auch wieder zurück. Er hat einfach noch ein Es sieht relativ Muckenfürzli böse aus. anleben. Geiler Wir Sieg. müssen uns Ja, einfach nice. konzentrieren im Fall auf das Ei. Weil wir haben noch 4 Minuten, um das Ei machen. Jetzt Also- wenn wir auf. Also auf du musst den anderen noch heilen, wenn es irgendwie möglich ist, zuerst. Ja. Wer ist der Heiler? Du, oder? Mhm. Ja, ich habe nur den Dummy Heilig. Oh. Monster ist unter uns. Hi Monster. Das ist zum Glück nur ein Diener, aber gleich. Ah nein, das Monster ist auch da. Komm da nicht weg. Oh, die tarn dich. Kannst du die tarnen? Nein, geht nicht. Ich klanke auf mich. Renn zum Tibratz. Komm da nicht weg. Jetzt komm ich weg. Ja, der hat sich. Der Ja, hat da sich hilft er, hilft er. voll. Und ich bin down. Ich bin instant tot sogar. Ja, ich auch. Ein Schlag. Oh mein Gott. Ja, jetzt habe ich gerade beide Monster auf mir. Und tschüss. Der andere wird dann denken, ey, was mit dem los ist. Mach. Da haben wir nicht mal mehr weg können. Das ist krass. Ich bin festgepackt mit dem Baum. Das ist, was das Monster den Baum hingemacht hat. Bin ich wieder rausgekommen. Oh, Achtung, Achtung, da ist ein Dings. Ja, ich glaube gesehen. Ui. Ui, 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 ui. Oh, nee. Ich hab gedacht, wieso läuft jetzt der im Zeug rum da? Ja, so ein läuft da, hä? Ja, no. Ja, jetzt habt ihr nur die eine göttliche Niederlage gesehen. Ja. Nein, Nestkampf, schau, dass ihr das könnt überspringen. Das ist nur lustig, wenn du Monster bist. Absolut. Ja, in dem Fall, gute Runde, schlechte Runde. Merci fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst mir doch einen Daumen hoch da oder klickt beim nächsten Mal auch wieder rein. Tschüss zusammen, merci vielmals. Ciao zusammen. Ja, zusammen.